Tag auch. Willkommen zurück zu Uncharted 2 Among Thieves. Wir müssen einen Zug erwischen. Ausschwärmen! Fangt sie Oh. ab! Warte. Pass auf. Warte mal, ich habe keine Waffe. Ist scheiße jetzt gerade. Das ist ja richtig doof. Da muss ich jetzt aufpassen. Noch nicht. Okay, es wäre wahrscheinlich am einfachsten, wenn ich mich um den Kollegen kümmere. Vorausgesetzt natürlich, der bleibt da stehen. Ich hoffe mal, dass er einfach stehen bleibt. Bis dann. Er bleibt stehen, aber Hier ist nichts! das war jetzt... Das ist jetzt dumm gelaufen. Die Waffe ist nämlich... runtergefallen. Wie, du kannst mich sehen? Ja, super. Ist natürlich so ein großer Fetter. Ah, scheiße, was mache ich denn jetzt? Ich brauche eine Waffe auf jeden Fall. Das ist schon mal klar. Okay. Kommt der da hoch? Nein, der kommt natürlich da nicht hoch, der gute Drake. Das ist ja klar. Scheiße, was mache ich denn jetzt? Ja, ich muss ja wohl jetzt runter. Bleibt jetzt wohl nichts anderes übrig, ne? In Ordnung. Los, jagt ihn! Und die Waffe, wir schnappen. Dann am besten... Ja, okay, gut. Das war ja... Nee, scheiße, ey. Das war auch blöd. Die Waffe ist runtergefallen. Ausschwärmen! Fangt sie ab! Warte. Okay. Bin ich immer. Ja. Chill mal, Elena. Ich mach das schon irgendwie. Alle guten Dinge sind 2. Naja, eigentlich 3. Schon was Aber ich werde es jetzt schaffen beim zweiten. Noch nicht. Mir wird die Waffe dieses Mal hoffentlich nicht runterfallen. Ich brauche eine Waffe. Man weiß ja als nie. Schon viel besser. Oh. Knapp. Ganz knapp. Okay, jetzt warte mal. Irgendwas Da gefunden! unten Hier sind ist nichts! 2. Da hinten sind allerdings die fetten Typis. Mist! Ja. Das ist ja klar. Ah, jetzt gehen die da längs. Okay. Oh, wenn ich jetzt nochmal eine Granate hätte, wäre natürlich super. Bleibt wachsam! Okay. Wir probieren es jetzt mal auf diese Weise. Wird schwierig. Vor allen Dingen, der Typi... Sehr schön. Oh, das ist sehr gut. Oh, warte. Okay. Safe. Na, bleib stehen. Alles klar. Sehr schön. Okay, gehen wir zu dem Wasserturm. Die Luft ist rein. Ich muss einen Haha, sehr schön. Okay, Beeindruckt? Dass ich sie alle allein geschafft habe? Beeindruckt? Ist nicht das richtige Wort. halten. Ah, Weißt du was? Das ist eine Feuerleiter, Okay. aber ich komme nicht ran. Wenn du oben Okay. bist, tritt sie zu mir runter. aber da kommen definitiv nochmal Gegner. Das hab ich, glaube ich, so in Erinnerung. Schön. Hey, guck mal, was ich hab. Sehr schön, dann, damit hast du auch eine Waffe. Na komm. Gut. Weiter geht's. Ja, chill doch mal. Mein Gott. Okay, nehmen wir erstmal die doch. Die Fail. Verschlossen? Sie hängt fest. Ich glaube, sie ist von der anderen Seite blockiert. Jo, genau, das habe ich mir fast gedacht. Wir Ich suche einen müssen anderen Weg. Und den Weg frei. Gute Idee. hier rüber. Und
jetzt müssten eigentlich... Sehr witzig. Doch vielleicht vom Zirkus, aber du bist hinter Gittern. Witzig. Warte mal, wie komme ich denn jetzt rüber? Ja, gute Frage eigentlich. Warte mal, so? Hey, wie läuft's mit der Tür? Ja, ich bin noch dabei. Nee, scheiße, wie komme ich denn da jetzt echt mal hin? Wenn ich da runter, komme ich da unten vielleicht hoch? Nee, ich weiß es gerade nicht, ehrlich gesagt. Ich kann mich aber auch gerade nicht runterfallen lassen. Achso, oder muss ich... Oder schafft er den Sprung? Nee, oder das ist doch ein bisschen arg übertrieben. Wenn ich jetzt da ganz rechts gehe? Hey, sei mal ein Gentleman und öffne die Tür. Ja. Ach so, ach ja klar, ich kann da einfach schießen. Passt. Ja, bitte. Versuch's jetzt. Logischerweise, klar. Okay. Da macht sie auf. Lässt die Leiter Oh nein. rüber. Hey, da ist jemand. Wo? Was? Wo? Huh? Die sind da oben links. Ah. Oben links, oben rechts. Links, rechts. Kanister, Kanister. Oh, schieß doch den Kanister einfach ab. Genau. Okay, kurz regenerieren. Okay, und Unten bleiben! so. Was hast du davon, du Arsch? Na hopp, zeig dich. Feigling, Feigling. Guck mal, ich bin die ganze Zeit offen. Er hätte mich die ganze Zeit anschießen können. Ja, da kann ich nicht durch. Na, Was? Hey, da kommen noch mehr. Wo? Ah, andere Seite. Okay, jetzt haben wir fast gedacht. Na? Scheiße, scheiße, scheiße. Okay. Ah, Mist. Cool, ich habe Munition bekommen. Woher auch immer. Aber finde ich gut. Einfach so Munition mal zu bekommen, ist auch schön. Das waren wohl alle. Okay. Oh nein. Oh, das waren nicht alle. Geh doch rüber. Mein Gott. Oh. Scheiße. Ah, ich hätte auf das andere... Oh, Mist. Oh, Kacke. Warte. Nein. Oh, jetzt muss ich wieder von da... Ja, ich weiß doch. Die sind überall. Warte, wir lassen den nochmal hingehen und dann macht's gut. Gut. Okay, alrighty then. Ah, Mist. Okay, ich habe zumindest den Helm noch runter bekommen. Na hopp. Zeigt euch, ihr Schweine. Oh, Mist. Na. Hopp. Na komm. Ah! Mein Gott, man soll doch treffen können, ne? Ist bei so einem Spiel von Vorteil. Oh. Mensch, Olaf. So. Andere Seite. Nee. Hä? Da ist noch einer gewesen. Boah, so eine Sau. Jetzt stirb doch. Manfred. Okay. Ja, ich weiß. Ja, schön, dass ich einfach so Dings bekomme. Nein! Okay, wir sind safe. Das war wieder knapp, ey. Das wäre schön. Genau, du machst die fertig, den fertig, ich mach die da drüben fertig. Oder probier's zumindest. Ah. Okay. Einer ist schon mal down. Den links hat sie auch fertig gemacht. Sehr schön. Braves Mädchen. Und den rechts macht sie jetzt auch noch kalt. Ach komm, ey.
Alter, wie viel hält der aus? Ja. Bitte. So eine Sau. Okay. Los geht's. Warte, dann müssen wir da rüber. Dann gehen wir hoch. Und jetzt können wir Nicht schlecht fürs über die Leiter rüber. Vorjahresmodell. Das wollte ich schon lange. Ja, das Vorjahresmodell, genau. Okay, warte mal, wir gehen nochmal kurz darüber. Weil da dürften, genau, Waffen, Munition, das nehmen wir natürlich mit. Können wir auf jeden Fall gebrauchen. Warte mal, dann gehe ich auch sogar komplett das Stück zurück. Und hole mir da nochmal 24 Schuss, ne? Ist ja auch nicht gerade wenig. Die Mikro, nee. Genau, Dings. Präzisionsgewehr wäre natürlich auch nicht schlecht, aber belassen wir es dabei. Wir haben auf jeden Fall erstmal jetzt gut Munition wieder. Das soll uns genügen. Naja, ich weiß, wo das Ziel ist. Chill mal. Super, wir sind beim Chill Wasserturm. mal dein Leben ab, Spiel. Geschafft. Okay. Zwischensequenz. Gibt's auch einen Plan B? Ich arbeite dran. Da ist sie. Flynn hat sie. Hast du Zweifel? Nein. Okay. Ich glaube, die wollen aufbrechen. Wir müssen uns beeilen. Ich gehe da jetzt runter, allein. Nate. Warte, hör mir zu. Du hörst nie zu. Du gehst jetzt darüber und holst uns einen von diesen hübschen Geländewagen. Du machst den Fahrer. Ich gehe da rein, schnapp mir Chloe und du kommst dann kurz danach Mit dem Fluchtwagen? mit dem Fluchtwagen. Ja, ist klar. Dir auch? Glaub schon. Los. Oh Mann. Ich finde Wow. die Dialoge klasse. Ja. Mal Vorsicht. Okay, ja, wir müssen wohl wahrscheinlich jetzt Rambo-mäßig da durch. Ich liebe den Geruch von Zügen am Morgen. Echt? Ich nicht so. Stehe ich jetzt nicht so drauf. Aber wenn du das magst, okay. Okay, warte mal, wir müssen jetzt irgendwo... Ah ja. Genau, das einmal beiseite schieben. So wird's gehen. Damit wir da Okay. durch können. Was fällt mir eigentlich ein, die Tür so laut aufzumachen? Muss man doch vorsichtig sein. So, jetzt lass mich mal überlegen. Man muss, wie war das denn hier nochmal? Wir müssen dahinter kommen. Genau. So war es doch, glaube ich, oder? Da Ja. oben sieht man besser. Da ist der Zug. Hä? Verdammt, Achso, wie da komm ist ich der Zug. runter? Ja, wie kommst du da runter? Das ist ganz einfach. Es muss einen Weg rausgeben. Ja, den gibt's auch. Ja, ich weiß, ich könnte jetzt auch da hinten... Nee, oder? Doch, da hinten blinkt. Ich könnte jetzt natürlich den Schatz holen. Aber ihr wisst ja, ich habe ja schon alle Schätze mal gesammelt. Ich habe ja dementsprechenden Spielstand. Genau. Deswegen ist es jetzt nicht mehr nötig. Aber im dritten Teil werde ich es auf jeden Fall machen müssen, alle Schätze einzusammeln. Da fehlen mir nämlich noch ein paar. Und dadurch, dass mir ja der Spielstand bzw. die Festplatte abgeschmiert ist, muss ich eh alles von vorne beginnen. Also von daher, ja. Okay, ich würde sagen, wir ziehen den Hebel. Wenn es auch schon so, ja, wie sagt man, wenn es so blinkt, ne? Alles, was blinkt, ziehen, drücken, ist immer gut. Oder auch nicht, je nachdem. Und dann würde ich sagen, rasen wir mit vollem Karacho darunter.
Ist auch kaum leise. Gut, Nate. Das war nicht so auffällig. Ja. Und los geht die wilde Schießerei. Ah. Ich muss aufpassen. Weil ich bin ja jetzt hier so ein bisschen, naja, verletzlich, sage ich jetzt mal. Ah. Okay. Den habe ich ausgeschalten. Ah. Shit. Okay, einfach drauf. Einfach draufhalten. Wir müssen nur aufpassen. Ah, warte. Da ist doch... Nein! Da ist... Ah, shit. Oh, das läuft nicht gut, Leute. Oh, das läuft nicht gut, ey. Sehr schön. Okay. Waffe wechseln. Jump. Oh, Mist. Oh. Hab ich ihn? Den habe ich erwischt, ja. Nein! Doch. Ah, ist nur ein anderer. Okay. Komm. Ja. Okay, noch ist alles cool. Noch ist alles cool. Okay. Alles cool. Jawohl. Oh nein. Nein. Das ist nicht cool. Oh, das ist nicht cool. Oh, Mist. Na los! Spring rein! Oh, wir haben es überlebt. Das ist ja schön. Ich musste ja noch nicht mal alle besiegen. Hast du einen Plan C? Ja, gib Gas. Was? Ich springe auf den Zug. Bist du total verrückt? Fahr einfach nah genug ran. Ja. Das beantwortet meine Frage. Drück schon drauf. Und wie bitte willst du sie von dem Zug runterbekommen? Soweit habe ich doch nicht geplant. Natürlich. Okay. Er ist ja ganz Okay, einfach. auf Wenn geht's. keiner mehr auf dem Zug ist, dann Halt dich fest. Noch ein Stück. Warte. Jetzt! Bring! Ja, ich würde sagen, wir haben unseren Zug erreicht. Zügiges Vorankommen. Wortspiele. Okay, wir gehen einfach mal da rein. Und ein bisschen Muni sammeln wäre jetzt natürlich nicht schlecht. Ist klar, dass da wahrscheinlich jetzt nicht gleich was rumhängt, aber naja. Okay, wir müssen aufpassen, weil wir müssen jetzt an dem Zug vorbei und das kann natürlich passieren. Nee, kommt das jetzt schon gleich? Genau. Wir müssen nämlich jetzt aufpassen, wenn wir an dem Zug entlang gehen, dass wir nicht von oben oder von der Seite von der Bahnstrecke erwischt werden. Okay, warte, sie haben uns noch nicht bemerkt. Ah, die Schrotpiste. Die wäre natürlich jetzt auch nicht schlecht gewesen. Für den einen Gegner. Ah, den kann ich auch so ausschalten, oder? Wer ist da? Er ist hier! Mist! Jawohl, so kann man den auch ausschalten. Mist, das wollte ich jetzt eigentlich ein bisschen ruhiger machen.
Hat nicht so funktioniert. Okay, dann müssen wir halt... mit aller Gewalt durch... Okay. Ah, die leben beide noch? Das ist eine Sauerei. Oh, nicht daneben. Eieieiei. Das ist natürlich jetzt auf dem Zug auch schwierig, zu schießen und zu treffen. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt, aber auf dem Zug zu schießen ist eine Kunst für sich. Das muss man erstmal schaffen. Okay, M4. Ne, ich bleib dann doch lieber bei der Waffe, glaube ich. Okay. Deckung. Ja. Nochmal in Deckung. Okay. Granaten. Okay. Ich mach dich fertig. Boah. Ah, genau, da kommen wir nicht weiter. Das heißt, wir müssen jetzt da wieder... Wir müssen jetzt einfach da außen entlang. Hoffen, dass wir nicht gesehen werden dieses Mal. Vielleicht können wir uns ja jetzt ranschleichen. Ich probiere es zumindest mal. Auch wenn es schwierig wird. Weil eigentlich werden wir schon quasi erwartet gesehen. Läuft bisher. Okay, der hat uns noch nicht bemerkt. Das ist gut. Dann können wir... Oh, Gottes Willen. Mach mich nicht narrisch. Genau. Ganz einfach. Und ohne Munition zu verschwenden. Jetzt müssen wir nur da abwarten. Bis die sich ein bisschen bewegt haben. Dann können wir darüber. Können wir auch da außen entlang? Nein, können wir nicht. Wir müssen natürlich da durch, ist klar. Das wäre natürlich jetzt schön. Ach komm, komm noch ein Stückchen. Nein. Ah, jetzt bewegt er sich natürlich auch in die Richtung. Kriegen wir das gebacken? Im Stealth-Mode? Na. Aber den würde ich schon ganz gerne noch so auslocken. Warte, ja. Ich hoffe, der hinten dreht sich nicht gleich um. Ah, Mist. Uah. Oh, shit. Okay, warte. Granaten, Dings, Bums. Okay, komm, komm, komm. Go, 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 go. Okay, noch alles cool. Noch ist alles cool. Warte mal. Hä? Jetzt chillt doch mal euer Leben, ey. Nein! Ah, da. Ich wollte doch einfach nur an die Wand. So. Okay. Mist, die müssen sich ein bisschen nähern. Das wäre nett. So, okay, einen haben wir schon mal. Und die Nummer 2 auch. Gut. Da hat sich ja die Schrotpistole auf jeden Fall gelohnt. Hier konnten wir jetzt natürlich ganz easy aus. Beziehungsweise verarschen den Typen jetzt einfach. Gleich kommt die Kollegin und bringt Kaffee. Da war doch einer noch. Oder nicht? Moment. Hä? Was war das denn? Da war doch einer, oder nicht?
Ah ja, genau das habe ich gemeint. Das ist jetzt die tolle Szene. Der tolle Bereich, wo wir aufpassen müssen. Genau. Da kann es nämlich jetzt passieren. Den Gegnern. Warte. Gehen einfach in die Hängestellung. Ja. So kann man auch Gegner ausschalten, indem sie sich selber einfach ausnocken. Oh, ich Idiot. Oh, ich Dummbatz. Oh, ich hätte aufpassen müssen. Oh, scheiße, das war gerade sehr, sehr dämlich. Okay. Freunde, ich würde sagen, ihr seht gerade, wir sind bei 26 Minuten. Ich mache jetzt einfach, ich hänge jetzt noch hier ein bisschen ab und in der nächsten Folge probieren wir es nochmal, den gefährlichen Todeszug mit Gegnern und Bahngleisen und alles, was uns umbringen möchte und mal schauen, was noch alles kommt. Ich weiß, Helis kommen auch noch, also die Zugfahrt, die wird auf jeden Fall noch sehr lustig werden und ich hoffe, ihr seid da auch wieder mit dabei, wenn es heißt Uncharted 2 Among Thieves. Bis dahin.